Ich pack dir gerade einen neuen Hochschrifter rein, dann kannst du wieder fahren. Genau deswegen bin ich ja hier. Ja. Weil diese ganzen S58, B58, B48, B38, die haben das alle. Und mir geht es einfach darum, einen Weg zu finden, wie wir das in Zukunft vernünftig aufarbeiten können, ohne jedes Mal Liner zu ziehen. Wildschwein? Ja, nur. Schön zum Bierchen. Du willst einfach nur hören, es schmeckt gut, ist lecker. Richtig, genau, Alter. Der Rest ist mir egal. 30 Jahre, ey, du siehst aus wie 40. Ja, danke. Aber man sieht auch hier schon an den Aufnahmen, ne? Also der hat wirklich massiv viel. Ihr seht, Bläulagerschaden, Block, Durchbruch. Ne? So Leute, herzlich willkommen zum neuen Video. Heute ein bisschen gemischt, von allem ein wenig. Wir begleiten ein paar Projekte, die wir aktuell haben, zeigen euch, was in der Werkstatt abgeht. Da geht es heute speziell um einen S54 Motor aus einem E46 M3 von einem luxemburgischen Kunden. Da wieder die Sache, Auto gekauft, Monat gefahren, Motor Schrott. Der hat auch echt nicht wenig bezahlt für die Kiste. Und ja, jetzt haben wir heute Morgen telefoniert. Wir haben massiv viel Material, was wir dazu brauchen. Wir brauchen einen Block, wir brauchen eine Welle, wir brauchen eine Ölpumpe, wir brauchen einen Kopf, Kettenkassendeckel. Also hier hat wirklich das Pleuel, ich glaube es war Zylinder 1, den hier gemacht und es war vorbei. Dazu halt noch die üblichen Sachen, die wir jetzt die Woche so ja, einfach anstehen oder die hier laufen. Dann fahren wir gleich zu unserem Projekt mit dem E39 M5, mit dem Grünen, den wir restaurieren. Da haben wir jetzt schon mal am Unterboden ein bisschen was freigelegt. Sieht bitter, bitter böse aus mit Rost. Da kommt jetzt auch diese Woche noch, der Kunde bringt uns noch das Diff und eine Kardanwelle und dann gucken wir uns das Auto mit ihm auch noch an. Das werdet ihr jetzt aber nicht sehen. Das zeigen wir euch noch ganz kurz. Und dann kennt ihr ja aus dem letzten S55 Video den Block, den der Philipp uns gebracht hat. Da haben wir ja Ablagerungen vom Kolben noch in einem Zylinder. Und dadurch, dass die S55 Motoren ja diese LDS-Beschichtung haben, das ist im Grunde über so ein Lichtbogenspritzverfahren, wird in den Aluminiumblock wird da eine Beschichtung im Grunde aufgespritzt, aufgetragen. Und ich habe noch keine Erfahrung damit, was die Bearbeitung betrifft. Aber da ich sowieso noch zum Andi muss, also Supi Performance, und wir auch dort die IAP-Kolben und Pleuele beziehen werden für diesen Motor, packen wir den Block gleich mal ein. Fragen den Andi mal, was er uns zur Bearbeitung sagt, weil soweit wie ich das weiß, ist diese LDS-Beschichtung nur 2/10 Millimeter aufbeschichtet. Da wir aber hier im Grunde Material runternehmen müssen, was auf dieser Beschichtung drauf ist, also im Grunde Reste des Kolbens, geht es darum, ob man das durch leichtes Nachrunen oder ob das grundsätzlich geht mit der LDS-Beschichtung oder nicht. Das ist jetzt einfach die Problemstellung, die wir haben, damit wir da mit dem S55 Motor auch weiterkommen. Alternativ kommt halt nur ein anderer Block. Das wird dann für den Freund von Philipp dann wahrscheinlich ein Ticken zu teuer, weil wir jetzt einfach auch Upgrades bei Kolben und Pleuele fahren. Für euch mit Sicherheit auch, genauso wie für uns, einfach jetzt eine interessante Geschichte, weil diese ganze LDS-Nummer läuft natürlich beim B58, B48, B38 und bei den ganzen neueren BMW-Motoren sowieso immer. Dieses klassische Alusil gibt es ja eigentlich so in der Form ja nicht mehr. Die Buchsen, die es früher noch beim N54, N55 gab, ja, finden mittlerweile auch keine Verwendung mehr, bis auf die Diesel, meine ich. Und deswegen ist es jetzt einfach mal ein Einstieg in eine neue Materie für uns und da nehmen wir euch jetzt mit. Ich spreche mit dem Andi gleich mal ein bisschen. Ich würde vom Andi gleich auch gerne mal wissen, wie er grundsätzlich mal ins neue Jahr gekommen ist, was aktuell so die Probleme sind. Weil wir haben jetzt natürlich auch Mitte Januar mittlerweile und ja, wir kämpfen an allen Fronten, versuchen die Aufträge auch vernünftig abzuwickeln, haben hier und da ein paar Baustellen und deswegen ja, habe ich euch jetzt kurz informiert, worum es hier geht. Also seid gespannt, bleibt am Ball und ich würde sagen, wir gehen los. Die Leute denken wieder, dass wir hier nur den ganzen Tag Dart spielen. Ohne Scheiße. Oh. Oh. Da siehst du, diesmal ist die Streuung gar nicht mal so schlecht. Jawohl. Ei. Ah. Oh, stabil. 47, was hast du? Mehr. 36 und eine 1, 37. Ah, doch nicht. Komm, einen machen wir noch. Okay, ja, wir sind eigentlich. Jetzt geht's um die Ehre. Wir sind eigentlich wegen dem S55-Block hier. Okay. Mit dieser LDS-Scheiße.
Mach du. 20. Ja, das kriege ich überboten. Naja. Okay. Ja, scheiß auf. Aber witzig, ey. Sowas muss man sich auch mal besorgen, ey. Ja. Aber letztes Video war richtig geil, als du selber montiert hast. Kann ich doch noch, ja? Das war auch das einzige Video, wo ich nicht so viel vorgespult habe. Bei 1 Stunde 30 oder 1 Stunde 20? Nee, es war echt lang. Ich weiß, war ultra. Komm einfach mal mit. Moin. Wir müssen den Block mal reinholen. Und Ja. wir haben ja das Problem einfach, dass ein Kolben im Grunde abgebrannt ist und wir haben Kolbenmaterial auf der Zylinderwand. Der Block ist noch nicht alt, 10.000 Kilometer. Und er kriegt von euch auch IAP Kolben und Pleuele. Und jetzt ist halt einfach die Frage, weil die ganzen B58, ne, S55, S58, B48, alles was neu ist. Diese Plasmabeschichtung haben. Ja. Ja. Und deswegen ging es jetzt erstmal darum, kann man machen oder nicht, weil die ist ja wirklich nur 2 Zehntel dick. Das Handbuch sagt 2 Zehntel, aber ich glaube, sagt das Handbuch auch, dass man es revidieren kann? Gibt es da Übermaßkolben? Das weiß ich gar nicht. Zum Beispiel der Datsa, 5-Zylinder VW Audi, Ja. hat auch diese Plasmabeschichtung Ja. und die sagen, du kannst irgendwie den Bereich aufholen Ja. von 5, 6, 7, 800 Du, es ist bei denen ja aber auch meistens so, die sind ja deutlich härter als die normalen Alusil-Geschichten. Ne? Alusil hast du natürlich irgendwann Verschleiß, Riefchen. Hier geht es einfach nur darum, dass wenn du einen Kolbenschaden hast, ja, oder du hast einen Fresser, zu viel Kraftstoff oder weiß der Geier was, ne? Tuning, dann hast du einfach ganz, ganz leichte Riefen. Und mir geht es einfach nur darum, dass du die Oberfläche wieder so herstellen kannst, dass du bedenkenlos einen vernünftigen Kolben reinziehst, ohne dass du Kopfschmerzen hast. Ja, dann lass uns den Kollegen doch mal holen. Wir können ja dann auch mal die Oberfläche messen. Mit dem Rauheitsmessgerät. Hast du sowas? Ja, du hast jeden Scheiß. Ich meine, so ein Rauchigkeitsmesser, was kostet der? 4, 5? Ja, mit guten Konditionen bei Mitutoyo für 3. Ja, siehst du, aber das meine ich ja. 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 Können wir gleich mal testen. Hol mal den Block. Komm. Ich brauche aber irgendwas. Komm. Der Typ ist 780 PS hier mitgefahren. Dann hat der Kolben sich 780. Ja. Wow. Hier, Wohin? da ist gut. Ach ja. Oh, der hat ja auch hier so eine Kerbe drin. Das sehe ich sofort. Weißt du, wie ich meine? Ja. Und die Kerbe ist natürlich Die perfekt, wird da zu viel läuft- sein, ne? Da läuft der Kolbenringer so drüber. Ach, die kleine hier meinst du? Ja. Ist oft so, dass immer so eine Brandstelle ist. Komm grad mal hin, das siehst du jetzt in dem Licht sehr, sehr gut, weil das haben wir nämlich vorher gar nicht gesehen. Siehst du hier? Tja. Das ist halt auch eine Stelle, weißt du, da fährt der Kolbenring hoch, runter, hoch. Du, es hat ja auch den Kolbenring durchgeschossen. Ja. Also der ist wirklich wie so ein Schneidbrenner, oder wie mit einem Schneidbrenner ist der weggebrannt. Und deswegen, Ich pack dir gerade einen neuen Hochschlifter rein, dann kannst du wieder fahren. Also wenn da jetzt nicht diese tiefe Kerbe drin wäre, Dann können wir es machen. Minimum ist die 2 Zehntel tief. Minimum. Und dann würde ich sagen, wir holen da durch. Die Oberfläche hat eine gewisse Stärke. Dann ist die Reibpaarung wieder gegeben. Ja. Die Oberfläche passt dann und dann. Aber hier ist zu viel, ne? Ja, viel zu viel. Hör mal wieder. 780 PS im S55. Originalstock? Ja. Motorstock. Wie lange ist der denn gefahren? Ich war Guck mal hier wieder. Der ganze Kolben komplett durchgebrannt. Geplatzt. Katastrophe, ey. Das ist S55 dann, ne? Ja. Und er hat halt gefragt, ob wir den revidiert bekommen, nur die Katsche, die da drin ist, ist einfach zu tief. Nee, der hat doch hier, der S55 hat doch diese Plasma. LDS-Beschichtung. ne? Ja, aber das, die- genau die kannst- deswegen bin ich ja hier. Ja. Weil diese ganzen S58, B58, B48, B38, die haben das alle. Und mir Ja. geht es jetzt einfach darum, einen Weg zu finden, wie wir das in Zukunft vernünftig aufarbeiten können, ohne jedes Mal Liner zu ziehen. Der Datsa-Motor, die haben gesagt, man kann den nachholen, Ja. bestimmtes Maß. Ne? Ja. Und ich denke, das wird hier genauso gehen. Aber Ja, die wenn so zwei, 200, 300, Ich denke, wenn du ein Hundertstel 2 rausnimmst, nur Ja. um die Oberfläche wieder vernünftig hinzubekommen. die soll 2 Zehntel dick sein, die Schicht. Ja. Wandstärke. Sagst du auch, 2 Zehntel. Ja, Weil ja. die Info habe ich auch. Ich weiß nur eins, das neu beschichten kostet 700 Euro pro Zylinder. Ja, weiß ich auch. Unten in der Schweizerland. Ich meine, ich habe noch genug S55 Blöcke da. Es geht jetzt einfach nur perspektivisch einfach und was ich jetzt dem Kunden sage,
ob er jetzt eher Liner haben will oder ob wir auf dem Standardblock nachher mit IAP Kolben Pleuele das Ding dann zumindest halbwegs stark machen. Wäre mal interessant zu wissen, ob das, wann geht der Zylinder auf? Weißt du, ich meine, wann wird der oval, wann hält er den Druck nicht mehr? Ne? Weil hier sieht es ja eigentlich schwer danach aus, als wäre nur hier ein Kolben, einfach der Kolbenhahn nachgegeben. Es ist wirklich durch den Kolben durch, der ist am Bolzen auch geplatzt. Ja, und das Problem ist, der ist auf dem Track gefahren damit. Und der hat wahrscheinlich schon gemerkt, dass was gewesen ist, aber ist noch weiter gefahren. Mhm. Ja, und deswegen hast du halt einfach die Rückstände, die beim Abbrennen des Kolbens, des Materials, hat er die halt hier überall hingeschmiert. Ne? Also der ist wirklich abgebrannt. Ja, das ist ganz oft das, so dieser Alu-Schicht. Das ist ja dann irgendwann wie ein Schweißbrenner. Ja, du hast auch die Kolbenrückstände auf dem Pleuel innen. Mhm. Na, weil der ist wirklich bis aufs Pleuel durch. Ja, wenn irgendwann, ne, wenn die Verbrennung stattfindet und dann hast du auf einmal da ein kleines Loch, das schießt da durch, ne, ja, Venturi-Effekt, genau. Wirklich, wie ein Schneidbrenner danach. Ja, genau. Ja. Boah, das hier, das sieht aber nicht mehr gut, also das heißt, der hier ist Imme. Aber man könnte ausprobieren, wahrscheinlich hier ein Hundertstel 2 einfach mal durchholen. Mhm. Na, und dann denke ich, aber wird das auch hiermit funktionieren. Das Problem ist halt, keiner hat damit aktuell Erfahrungen. Ja, deswegen ist das hier komplettes Neuland einfach. Ich meine, klar, wenn du sagst, du machst den Datsa, du hast ihn auch gehohnt, dann wird das ja bei BMW mit der gleichen Beschichtung ja auch kein Problem sein. Das ist wahrscheinlich sogar die gleiche Maschine, die das bei BMW beschichtet. Ich meine, Mercedes hat ja in den 156er Motoren ja schon ewig. Genau, die haben das schon länger. Die nennen das dann Twin Wire Arc Spray. Wie nennen die das? Ein bisschen anders. Genau, es gibt ja zwei Versionen. Es gibt das einmal mit so einem wie Schutzgas, das wirklich ein Draht durchgeht, das wird dann ionisiert und aufgesprüht, und einmal mit Pulver. Und das ist das LDS, wenn ich das richtig verstanden habe. Das ist so eine... Die macht wisst ihr was? Ich habe nämlich genau über dieses Verfahren mal versucht, eine V10-Welle zu reparieren. Ich habe jemanden gesucht, der mir im Grunde dann die Welle erstmal den Radius verkleinert, runterschleift und dann nachher das Material nämlich genau über dieses Pulver, über dieses Verfahren im Grunde nachher wieder aufschichtet. Keinen gefunden, Alter. Die heißen, glaube ich, Oerlikon. Da warst du damals auch noch bei uns, habe ich das Oerlikon in der Schweiz. Ja gut, das wusste ich aber damals noch nicht. Das habe ich erst später gelernt. Also die Firma heißt Oerlikon und die machen solche Beschichtungen. Vielleicht. Ja, aber das ist schweineteuer, sowas. Ja, genau. Das jetzt nochmal herzustellen, das lohnt sich gar nicht. Du kannst fast nur einen Block kaufen. Boah, ich glaube hier mit diesen Beschichtungen einfach nicht den Kopf zerbrechen. Ja gut, aber warum machen die das ja auch? Ne? Die machen das ja mit der LDS-Beschichtung, weil das ja nachher in der Fertigung deutlich günstiger ist, als hier Buchsen reinzuziehen. Genau. Du hast aber auch wärmeübergangstechnisch. Das ist immer Produktionskosten, ey. Ja, klar. Wenn die überall einen Euro sparen können. Ne? Weil hier auch Emissionswerte wahrscheinlich spielen hier eine Rolle. Die kriegst ja bessere Brennraumtemperatur. Ja, das ist ja dann wie Nikasee, ne? Die haben dann so irgendwie 0,3 RA. Mhm. Ja gut, aber Nikasee ist ja wieder eine ganz andere Geschichte. Richtig, aber also der Hohnschliff und die Rautiefe ist dann ungefähr so ähnlich. Ist ähnlich, ja, da hast du recht. Ja gut, dann gut, ich meine Liner, mach Pause. Aber gut, jetzt mal rein hypothetisch, Liner reinziehen, da bist du ja dann pro Liner locker bei 300-400 Euro. Ja. Wahrscheinlich mehr. Ja. Für dich mache ich es gut. Ja, aber jetzt pass wirklich. Auf, es gibt ja immer den Unterschied, was für Liner man macht. Macht man da wirklich nur irgendwie einen hauchdünnen Reparaturliner rein? Macht man viel Ausspindeln, ein anderes System mit anderer Auflagefläche, Sitz etc., dann ist es schon ein bisschen aufwendiger. Ne? Aber ja, sagen wir mal, nur einfach Reparaturliner 300-400 Euro. Ja, und dann bist du schon bei 2 Mil. Dann verkaufe ich hier wieder einen vernünftigen gebrauchten Block für 2 und dann hat das über Serie. Genau, man kann diese Reparaturliner, guck mal, habe ich den Datsa noch hier? Ich kann dir mal zeigen. Datsa ist einfach gleicher Motor. Kannst du einfach Datsa-Motor einbauen. Auf keinen Fall. Alex, ist dieser Datsa hier oder ist der schon längst? Hey, sind das auch die neuen N54-Blöcke? Da kannst du auch Bescheid sagen, ich habe so viele von denen. Ich weiß gar nicht, was das ist. Warte. Ja, das ist, es gab aktuell sehr viele neue N54-Blöcke, die konntest du zukaufen. Das sind 54. Ja. Das ist 54, ja. Das ist aus der neuen Charge, das siehst du nämlich auch daran, dass sie immer die neuen Schrauben mitliefern. Ah, okay. Ja? Und der kriegt jetzt wahrscheinlich bei euch Close-Deck, ne? Ja. Ja. Weißt du, was die gekostet haben? 250 Euro plus Mehrwertsteuer. Und warum hast du nicht 1000 Stück gekauft? Wollte ich nicht, wohin damit? Wisst ihr aber, worauf ihr auch extrem achten müsst? Lagerhöhe. Extrem achten müsst. Der hat hier hinten, fehlen ihm irgendwo diese Stopfen, um die Kanäle zu verschließen. Wir bauen den nicht, wir machen den nur Close-Deck und schicken den wieder. Ja, aber ihr müsst das dem Kunden sagen. Weil wir haben jetzt nämlich auch den ersten angefangen, aber war ein Mata 57, ein Biturbo, und haben wir nämlich auch gesehen, dass die Stopfen fehlen.
Na, und bei allen 6 Zylindern fehlen diese kennst du ja, diese Blindstopfen, die hinten reinklopft. Ja. Weil nicht, dass der Kunde danach nicht darauf achtet, hat den komplett fertig, baut den ein, macht Getriebe drauf und dann läuft der Motor, aber drückt hier hinten nach das Zeug raus. S54. Nee, S50, oder? Nee, S54. Ist nicht da. Ja, ist ja nicht schlimm. Ja. Nein. Ja, auf jeden Fall. Natürlich können wir dann Leine reinmachen. Aber Ja, aber wenn du eine ganz normale Reparaturleine reinmachst, glaubst du, das hält auch. Wie dick sind die? Für eine Wandstärke. 1,5? Das ist aber auch Stahl, das ist kein Guss, ne? Muss Stahl sein. Ja, Stahl es ist GG60, Ja, das ist schon ein graues Stahl. Ja gut, also nehmen wir den wieder mit, dann biete ich ihm lieber einen anderen an. Wie ist sonst aktuell? Du bist reingestartet. Sei mal ehrlich jetzt. Warte, lass mich überlegen, was ich dazu sagen soll. Außer, dass ich mir wieder selbst Fallen stelle, weil ich Freunden Sachen zusage und mir dann den halben Tag irgendwie den Arsch deswegen aufreiße, wo so nach der Stunde reicht. Hier sonst eigentlich doch ganz gut, ja. Ey, bei uns tatsächlich auch, aber viel Geld abgegangen. Dezember, Januar. Alter Vater. Ja, das sowieso, Alter. Boah. Na, hier bestes Beispiel. Ist der von dir? Nee. Nee, Ach, der ist von dem. das Video wird es am Sonntag geben. Ja. Ursprünglich sollte ich nur die Kennzeichen dran machen. Kein Witz. Der hat gesagt, pass auf, ich habe den hinten Kennzeichenhalter gebaut, vorne. Ich kann nicht zu viel Preview machen, aber geendet ist es, Kopf. dass da kein Kopf drauf ist. Warum? Siehst du in dem Video? Das ist, Alter, das ist so die Geschichten, die das Leben schreibt. Boah. Das sind so Sachen, was mich momentan ein bisschen fickt. Hier ist okay, also hier auftragsmäßig alles gut und wir kriegen viel abgearbeitet. Ich muss sagen, eins, irgendwie merkst du, dass die Lieferanten und Produzenten auf einmal Geld alle brauchen und auf einmal liefern die schnell. Findest du ja gut? Ich habe das Ich jetzt habe so jetzt viel also nicht. Ja gut, jetzt habe ich langsam hinbekommen, zum Beispiel IRP, ne? Auf IRP. einmal, ja. Nee, Lieferzeit direkt 5. kW, wir müssen fertig machen. Muss eigentlich auch, weil bei mir gibt es Kohle erst, weißt du, wenn jetzt langsam Ja. fertig ist, ne? Und wahrscheinlich muss er auch viel bezahlen. Sag schnell für Subi fertig machen, ne? Nee, das habe ich tatsächlich nicht, weil wir bestellen ja das meiste einfach direkt bei BMW. Ja. Aber was wir gemerkt haben, ist, dass das Material, dass es jetzt wieder Preisupdates gab und das Zeug nochmal teurer geworden ist. Ja, das- N57-Welle von 1,6 auf 1,9. Ja. Ich hab hier was. Musst du probieren. Viel besser, alles nicht so wichtig. Wie laufen die Klamotten? Gut. Ja? Ja. Also alle fleißig Klamotten kaufen. Und ich werde. Achso, das ist dein Wildzeug. Kann das was? Das kann richtig was. Probier. Das sind die sogenannten Knackerteufel. Hier, nimm auch Wildschweinteufel. Wildschwein? Ja, nur. Schön zum Bierchen. Gut. Auch ein bisschen Teufel, weil ein bisschen feurig. Leichte Schärfe, ja. Das ist das andere Zeug hier. Pfefferjäger. Pfefferjäger. Das sind so Knacker. Was nimmst du für so eine Packung hier? Die weiß ich nicht. Ich glaube, die sind 10 €. Ich meine, man muss ja ehrlich sagen, das ist preislich schon ein bisschen ambitioniert. Das ist Ja? Wildfleisch. Aber wenn es wirklich Wildfleisch ist und es ist gut. Also es ist jetzt keine Wurst, die du sonst beim Lidl holst, ne? Und mal eben rein dübelst. Dann komm, mach mal ein paar Packungen fertig, schreib mal Rechnung und dann kriegst du auch. Oder ist das jetzt alles schon durchgeplant? Das ist, glaube ich, so gut wie. Ich muss mit Vierrad reden. Weil wir haben ein bisschen zu verschicken. Aber wir kriegen das schon, irgendwas kriegen wir schon hin. Ja. Okay. Findest du gut oder nicht? Ich finde so gut. Okay. Ja, wenn er ist da immer ein bisschen skeptisch, weil er ist so Nee, aber ich bin Feinkostmensch. selbst auch so ein Feinschmecker. Ja, ich Wie viel sind da drin? weiß nicht. Das ist 300 Gramm sind das immer abgegeben. Also ist dann unterschiedlich Stückzahl. Ja, richtig. Finde ich gut. Wie sind die Klamotten so? Ich finde ja bei Merch ist es immer sehr, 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 sehr schwierig, vernünftige T-Shirts zu bekommen, die auch anständig passen. Na, und die auch von der Qualität nachher so gut sind, dass du die auch ein paar Mal waschen kannst, ohne dass sie sich verziehen. Oder danach sich irgendwas ich ablöst. trage die Dinger ja schon jetzt seit einem Jahr, weißt du, so. Ich habe das erstmal getestet. Ja? Ja, ich habe erstmal das ganze Zeug getestet, aber das ist der gleiche Hersteller wie JP, wie Philip Cass. Ich hatte das auch irgendwo gesehen.
wer das gemacht hat. Aber ich meine, das ist für mich sowieso nicht relevant, weil ich will es gar nicht machen. Ne? Und ich meine, dass du hier das Zeug machst. Mir persönlich wäre das... Alter, das ist meine Passion, verstehst du? Ja, okay. Das Tier, das habe ich erlegt, was hier aus der Wurst gemacht Echt wurde. jetzt? Ja klar. Ich dachte mir halt, die Leute fragen immer, ey, und dann sage ich, ja gut, sinnvoll wäre, ich habe ja auch Bratwurst. Hab ich dir schon mal eine Bratwurst gegeben? Ich gebe dir mal eine Packung Bratwurst mit. Ist auch mega. Und das ist halt praktisch, weil das kannst du verschicken. Das ist ja damit unter uns, ich verdiene dann nicht wirklich Geld mit. Nein, wenn kann ich ich mir auch nicht vorstellen. Weißt du, ich habe eine Jagdausrüstung, die 1000 Euro kostet. Natürlich. Ich fahr durch den Wald, erlege das Tier, bringe das zum Schlachter, lass das machen, fahr wieder zum Schlachter, hol das und mach und tu. Das ist mehr so meine Passion. Und ich lasse die Leute daran teilhaben. Ja, ich meine, ich merke das ja. Du verkostest so ein bisschen. Du willst einfach nur hören, es schmeckt gut, es ist lecker. Richtig, genau, Alter. Der Rest ist mir egal. Kriegst du noch einen Kaffee? Nee, danke. Okay, nimm mit. Wein gibt's auch. Heute kommen jetzt Gläser. 4000 Gläser kommen. Nein. Ja. Der Wein ist super. Ist alles wirklich top. Ich habe nur das Problem, dass ich leider keinen Kalt habe. Sonst würden wir jetzt direkt probieren. Alles gut. Aber was ist das für eine Rebsorte? Revana. Torgau. Müller-Thurgau. Ja, okay. Thurgau. Ist geil. Cool. So. Freunde. Gut, Block können wir gleich mitnehmen. Genug Motor, jetzt geht's, machen wir uns einen schönen Tag, ja? Feinkost, sein Vater. Ciao. Also wir waren jetzt beim Andi durch. Und das ist einfach eine komplette Katastrophe. Wir hatten jetzt auch schon mal einen F31 bei uns stehen. Und dann sprang die Kiste nicht mehr an, weil der den Schlüssel nicht mehr erkannt hat. Und das fängt jetzt hier bei dem Auto von der Jessie genauso an. Das ist einfach so nervig. Du stehst, jetzt geht er an. Eben hat er uns eine Meldung geworfen, ey. Und ich habe mal nachgefragt und es sollen wohl tatsächlich Schlüssel kaputt sein. Also wenn irgendeiner von euch das Problem hat, neuer Schlüssel soll wohl helfen. Jetzt versuchen wir gleich irgendwie den Stau auf der A3 zu umfahren. Wir müssen es ein bisschen über Land. Wir liegen aber sehr, sehr gut in der Zeit. Das ging mit dem Andi tatsächlich sehr schnell. Wir haben den Block jetzt auch wieder mitgenommen, weil das Buchsen einfach keinen Sinn macht hier, meiner Meinung nach. Deswegen bieten wir dem Kunden in dem KV dann einfach einen intakten, vernünftigen Serienblock an. Die Kolbenpläule kommen dann sowieso vom Andi, aber das muss der Kunde noch alles absegnen und dann geht es da nachher mit dem S55 auch weiter. Jetzt fahren wir noch schnell zu unserem Karosseriebauer in Vilkerath, gucken uns jetzt schnell noch den M5 an. Und dann kommt gleich um 15 Uhr noch kurz eine Lieferung. Ich habe nämlich bei Kleinanzeigen für einen E39 M5 einen Supersprint Fächer und die Supersprint Katz geschossen und die werden mir gleich angeliefert. Also schauen wir uns den M5 jetzt mal an hier. Komm. So Leute, da sind wir wieder. Jetzt bei der Firma Lolico. Bei uns hier in Overath-Vilkerath. Stell dich mal vor. Ja, ich bin der Tauland, Lackiermeister bei der Firma Lolico. Ja. 30 Jahre jung. 30 Jahre? Ey, du siehst aus wie 40. Ja, danke. Gut, ich meine, wir haben jetzt hier schon vor ein paar Tagen ein bisschen gespinkst, haben uns das angeguckt. Wir dachten, wir zeigen euch das noch mal ganz kurz. Und ja, man sieht einfach sehr, sehr, sehr viel. Vielleicht erzählst du selber ein bisschen was. Ich meine, man sieht schon viel, dass er geblüht hat. Ne? Hier Ja, ist er genau. komplett durchgegangen. Ja, das sind aber die üblichen Krankheiten. Da ist ja schon mal ein Blech drüber gewesen, da ist dann der alte Rost nicht weggegangen. Einfach nur ein Blech drüber gemacht. Ist das die Pausenglocke? Ja, Pause zu Ende jetzt. Boah, ey, ich überlege auch die ganze Zeit, ob ich das mache. Bei uns. Also da war schon mal ein Blech drüber. Genau. Ja, und der Rost, der da drunter war vorher, der hat natürlich auch das neue Blech, was draufgegangen ist, natürlich Ja. angefressen. Wenn da Dichtmasse drüber ist, siehst du das nicht direkt. Und dann siehst du, wir haben dann ein bisschen hier rumgespielt. Alles in mit der England Flex. gemacht. Alles in England gemacht. Ja. Ja. Aber man sieht auch hier schon an den Aufnahmen, ne? Also der hat wirklich massiv viel. Viel. Das ist nicht üblich, dass er so viel hat eigentlich. Ist hier durch. Ja. Hier oben. Ne? Ich meine, gut, klar, das Auto wird auch immer benutzt. Ja, klar, man sieht es auch an den Sitzen, dass der jetzt nicht nur in der Garage gepflegt worden ist. Ja, definitiv. Ne? Ja, ist so. Das ist ein Nutzfahrzeug immer noch gewesen, nicht verpackt in der Garage, Wertanlage, sondern ist damit gefahren. Ja. Aber es ist wirklich viel, ne? Man sieht auch hier die ganzen Genau. Bleche. Na, hier ist viel weggegangen. Komm gerade mal hier rüber. Schau dir das mal alles an hier. Das heißt, wir werden hier wirklich auch blechtechnisch sehr viel machen müssen. Genau. Also das wird jetzt, wir gehen jetzt beispielsweise hier hin, schneiden das hier großflächig aus und setzen Neues an. Das heißt, wir kanten ein neues Blech, Ja. wir schweißen das neu rein, machen dann hier ist ja die Dichtung mit den Kabeln, die kommt ja Genau. hier durch. Das ist für den wird auch- Höhenstandssensor hier.
Genau, und das wird dann auch da wieder rausgezogen mit einem neuen Loch. Ja, ein Loch wird gebohrt. Hier ist überall, wo es Rost ist. Das wird großflächig rausgeschnitten, weil ich erkläre das immer so, Rost ist wie Krebs. Wenn du es nicht einmal richtig entfernst, das Risiko ist immer wieder da, dass es wieder neu streut und wieder neuer Rost da ist. Da kannst du so viel strahlen, wie du willst, mit Sand oder sonst was. Ist auch so. Aber deswegen, es hat sich auch gelohnt, den Tank auszubauen. Ja, weil man sieht halt hier überall auch ein bisschen. Na? Wenn man es komplett weghaben will, wird das zu viel. Na, wir werden wirklich wahrscheinlich die harten Sachen vernünftig ausschneiden, Bleche machen. Na, wie willst du sowas hier zum Beispiel machen? Ja, willst du das strahlen? Sowas wird jetzt hier gestrahlt. Ja. Ich werde das jetzt hier ein bisschen lösen, ist ja alles sehr locker noch, wird das runtergelassen. Wird hier mit Sandstrahl, wir haben ja vieles schon gestrahlt bisschen. Ne? Ja, siehst du hier, das ist alles schon Sandstrahl. Dann geht das einmal da rein und hier siehst du dass das dickes Blech ist und das dicke Blech wird dann nicht jetzt hier neu gemacht. Ne? Nee. Hier wird es dann am Ende natürlich nicht mehr original aussehen, weil wir da Dichtmasse drüber machen werden, aber nicht, weil wir was verstecken, sondern nur wirklich, um das danach zu isolieren. Genau, zu isolieren und dann wird dann später natürlich komplett Hohlraum reingemacht. Ne? Ja, aber es ist wirklich viel. Also ich habe mich selbst ein bisschen erschreckt, muss ich ehrlich sagen, als ich das gesehen habe. Geht noch? Ja, ich habe schon Schlimmeres gesehen. Ja, deswegen sind wir auch hier. Ja, weil hier war es einfach so, weil wir haben sonst ja immer alles beim Heid gemacht. Ne? Und er hat ja das letzte Mal das Auto auch, die Karosserie auch in 39 und er sagte, boah Hermann, hier ist so viel beigekommen und ich musste so oft dahin. Deswegen haben wir jetzt auch gesagt, ihr seid bei uns hier direkt auf der Ecke. Und deswegen probieren wir das jetzt auch mal mit euch aus, weil ihr auch viel so Oldtimer-Restauration macht. Genau. Und ihr seid dann gerade für so Härtefälle, seid ihr dann einfach, denke ich, der richtige Partner, um das halt einfach auch zusammen zu machen. Na, weil hier war mir schon klar, dass es eine Bombe wird. Ja. Also hier war, also was Blech angeht, ne, wir versuchen das immer noch mit Herz und Seele zu machen. Ne? Das ist halt nicht, viele machen noch Autos nur noch Geld verdienen. Wir sagen manchmal ist es nicht wichtig, das Geld zu verdienen, sondern so einen Wagen zu retten und zu sagen, er kommt wieder auf die Straße und lebt wieder und hat noch mal ein paar Jahre, vielleicht die 30 Jahre danach noch mal zu leben. Gut, aber irgendwann ist auch vorbei. Ne? Irgendwann ist natürlich klar, Kapazität, Teile, Geld ist dann irgendwo doch dann ein Thema, wo du sagst, ey, lohnt sich gar nicht mehr, aber in dem Fall ist es noch. Hier geht es noch, aber wenn du überlegst, dass es ein 2001er Auto ist, der ist jetzt 22 Jahre alt, dafür sieht er eigentlich schon bitter aus, finde ich. Aber das hängt auch einfach damit zusammen, dass er viel gefahren wurde. Ja. Ja, wir haben jetzt, die Rückbank habe ich jetzt mal zu einem gegeben, der will die nur mal lackieren. Ja. Ich habe dem jetzt gesagt, versuch die mal, mach das mal fit. Das ist sehr, sehr gut, weil ich wollte eigentlich noch in dem Video aufrufen. Ich meine, wir machen ja noch mal ein größeres Video zu dem ganzen Auto. Ja. Das ist jetzt nur ein Element des Videos jetzt für euch hier, weil wir haben jetzt einiges abgefilmt heute. Und da hätte ich halt auch noch mal aufgerufen dazu, wenn jemand sogar zu Leder lackiert, ne, vernünftig pflegt, melden. Ich würde das halt gerne abgeben. Ich würde es dem Kunden auch nicht berechnen, aber einfach nur so als kleines Goodie, weißt du, so diesen Wow-Effekt. Du machst die ganze Karosserie, Unterboden, Motor, alles neu. So, da sitzt die Sitze, klar. Ist die Patina natürlich, ist gefahren, willst jetzt nicht unnötig noch komplett neu satteln. Ne? Nein. Ich habe dem jetzt mal die Rückbank mitgegeben, habe gesagt, guck dir das mal an bitte. Ne? Mach mir einen guten Preis, habe ich gesagt. Und dann, ja, du, ey, ich zahle das auch super, super gerne. Ich werde das dem Kunden, wie gesagt, auch nicht in Rechnung stellen. Ich werde ihm das einfach nur so als kleines Goodie on top. Da wird er sich nachher freuen und der ist auch dankbar dafür dann. Und dann, das ist wichtig. So gut, komm, wir sind jetzt hier erstmal durch. Ihr macht jetzt ganz in Ruhe weiter. Ne? Wir haben ja unseren zeitlichen Plan so irgendwo Ende Februar. Ich denke so eher Ende Februar, Anfang März. Weil wir haben im Moment auch zu viel, wir haben auch zu wenig Leute. Wir müssen auch Motor und Achsen soweit noch fertig machen. Und deswegen, wir machen hier easy, der Kunde hat keinen Druck. Ja, wichtig war jetzt einfach für euch, dass ihr das mal seht. Ja, weil das sind immer mal so ganz coole Sachen. Und deswegen, gut, ich würde fast sagen, wir hören jetzt so auf, das war jetzt genug. Wir haben genug gelabert. Ja, und deswegen danke ganz kurz für eure Zeit. Wir düsen jetzt wieder ab in die Firma. So, sind wir da? Cool. Also wir steigen hier direkt mit dem größten Härtefall dieser ganzen Woche ein. Ja, bis jetzt des Jahres. Bis jetzt des Jahres, gut, das Jahr ist noch nicht sonderlich alt. Das ist der E46 hier, den der Kunde zu teuer eingekauft hat, weil es ein Rechtslenker ist. Also meine Meinung. Ja, es ist... Soll man sagen, was er bezahlt hat oder nicht? Ich meine, es ist eigentlich eine ganz interessante Geschichte, gerade im Hinblick auf Wertentwicklung. E46 M3, 23 hat er bezahlt, vor einem Monat.
ein rechtsgelenkter. Auto ist übergeduscht schon. Ja, technisch auch ziemlich bearbeitet, verbastelt. Ja gut, dafür sind die Engländer ein bisschen bekannt, muss ich sagen. Er ist einen Monat hier mitgefahren und wir drehen jetzt mal rum. Dreh du mal das Handschuh an. Guck mal hier. Ja, lass mal einfach so. Ihr seht, Pleulagerschaden, Block, Durchbruch. Ne? Also hier hat es voll reingehauen. Wir haben halt hier einfach dadurch extrem viel Zeug, was wir zusätzlich brauchen. Der Kopf ist natürlich kaputt gegangen, weil es nach oben hin auch geschlagen hat. Erstaunlich glimpflich davon. Erstaunlich glimpflich, ja. Aber müssen wir machen. Klar. Dann klar, Block seht ihr selber. Kurbelwelle brauchen wir, Ölpumpe brauchen wir. Wir brauchen einen Kettenkastendeckel. Ölwanne. Ölwanne. Kannst du hier auch mal zeigen. Komm gerade mal mit. So sieht die Ölwanne dazu aus. Ist sie hier weggeschlagen. Ja. Andere Seite auch. Genau, da hatte sich auch noch ein Loch gemacht. Sämtliche Verschraubungen der Ölpumpe sind abgerissen. 1, 2, 3. Die ist auch fest. Das Gehäuse hat hier richtig einen drauf gekriegt. Also die braucht man gar nicht zerlegen, nix. Die kann man so wegschmeißen. Ja. Und komm gerade mal hier rüber. Das ist alles das, was wir jetzt im Grunde noch auf der Versteifungsplatte, Unterfahrschutz, im Motor, in der Ölwanne gefunden haben. Ja, und das ist einfach gerade mittlerweile beim S54, weil das Material so schweineteuer geworden ist, gerade jetzt auch einen gebrauchten Motor. Ne, du kriegst, wenn du Glück hast, bei Kleinanzeigen ein zwischen 4,5 und 6,5. Mittlerweile gehen die Preise aber schon hoch Richtung 7 und 8, wenn da vielleicht schon mal Pleulager oder weiß der Geier was gemacht worden ist. Genau, diese 5.000 € Kandidaten, dann weißt du gar nicht, was damit ist. Nee, das ist es halt. Und jetzt haben wir hier einfach das Problem, wir haben den Kunden schon angerufen. Wie gesagt, wir brauchen eine Blockwelle, Ölpumpe, Kettenkastendeckel, Kopf. Und damit ist es ja letztendlich nicht gemacht. Der hat jetzt Zusatzmaterial. Im Grunde kriegt er von uns einen Motor mit einem gemachten Block und 6 neuen Kolben für 5,5 Aufpreis. Ja. Allein die Kolben kosten schon über 2 Mille. Na, das heißt, wir verschenken eigentlich gerade einen Block, eine Welle, eine Ölpumpe und einen Kopf genau. Für 3,5. Ja. Und das ist... Ne, aber man muss ja auch irgendwann mal ein Ende finden, sonst wird das eine richtig teure Nummer. Ist sowieso schon im Verhältnis zum Auto, ist es schon. Ja, es ist einfach so. Ich meine, ihr seht hier vorne die Achse, ne? Das Fahrwerk ist nicht schlecht, was ist das? Variante 3, glaube ich. Ne? Ja. Das ist okay, aber die Bremsen, es ist irgendein Shovels-Zubehör. Andere Querlenker, andere Stabis, andere Lager überall. Also genau, Diff hat auch Spiel. Genau, ohne Ende. Den kriegst du in Deutschland so niemals zugelassen. Ja. Na, und wir haben jetzt schon eine andere Welle haben wir rausgesucht, aber wir haben jetzt aktuell Baustopp. Wir wissen nicht, wie es hier weitergeht. Wir machen aber trotzdem den Block schon mal fertig, weil wir gehen auf 0,25 Übermaß. Genau, mit Mahle Motorsportkolben. Genau, Mahle Motorsport. Ich würde am liebsten auch gerade mit hier rüber gehen, damit wir uns das mal angucken. Komm gerade mal mit. So, ich meine, das sind die Kolben. Was hast du jetzt gemacht? Der lag jetzt einzeln. Hast du nochmal durchgemessen oder was hast genau, du? Ich habe das Kolbenmaß noch kurz geholt. Bei den Kolben sind eigentlich Plug and Play, sagt Mahle. Das bedeutet, man hat ein Bohrungsmaß und darauf passt dann auch, also man geht von einem festen Bohrungsmaß von 2,5 Zehntel Übermaß aus und darauf soll der Kolben dann Plug and Play passen mit Stoßspiel etc. Muss man alles immer ein bisschen prüfen und nachmessen, um auch nur mal sicher zu gehen. Bei Plug and Play machen wir so einfach nicht mehr. Da hat sich einfach in der Vergangenheit gezeigt, dass es läuft, aber es läuft nicht perfekt. Ja, und deswegen gehen wir da wirklich in ganz feinen Schritten, checken alles nochmal. Stoßspiel checken wir nachher sowieso nochmal. Also ist die Vorbereitung wirklich das A und O. Das ist der Block, den wir eigentlich dafür jetzt gerade vorbereiten wollten, aber ich habe dem Mirko jetzt gesagt, mach den trotzdem mal fertig, damit wir, falls wir ihn nachher brauchen, schon einen fertigen haben mit einem passenden Satz Kolben. Selbst wenn der Kunde jetzt sagt, so, ey, ich mache nichts mehr, ja, ich nehme die Kiste so wieder mit, versuchen zu verkaufen, dann haben wir es aber zumindest fertig und S54 wird sowieso wieder kommen. Genau, dann liegt er fertig im Regal und wir können darauf zurückgreifen. Ja, genau. So, das heißt, du bist jetzt erstmal hier dran. Ja. Dann ja, sind wir erstmal mit dir durch oder ist dir dann noch irgendwas anderes aufgefallen? So auf Anhieb jetzt nicht, außer... Es ist viel. Ja. Es ist einfach verdammt viel. Was sagst du zu den Mahle Motorsportkolben? Besser als Original oder tun die sich gar nichts? Besser als Original sollen sie sein. Sie sollen eine bessere Ölrückführung haben mit Kolbenringen etc. Okay. Ich persönlich mag sie auf jeden Fall lieber, als wenn wir jetzt irgendwie JE oder sowas reinwerfen. Ja, das sowieso. Ja. Besser als Original, denke ich schon. Ja. Wir haben schon viele S4, was heißt viele? Es ist immer relativ viele. Aber wenn wir S54 Motoren aufgemacht haben und da irgendwelche, also nichts gegen JE,
Ja, aber da JE oder irgendwelche, wir haben teilweise No-Name-Kolben, da wusstest du gar nicht, was da los war. Schmiedekolben teilweise. Ja, und dann kamen die Autos zu uns, weil sie Öl gefressen haben. Na, und dann waren die auch von vornherein nicht vernünftig eingemessen oder beziehungsweise nicht vernünftig passend gemacht, Block zum Kolben. Auch Stoßspiel nicht richtig eingestellt, deswegen machen wir das einfach so penibel, damit das nachher einfach anständig läuft. Ja? So, dann sind wir, glaube ich, erstmal mit dir durch. Du machst weiter, ich brauche für den Andi noch die Nockenwelle. Die liegt bei Marco, der weiß Bescheid. Hab ich ihm hingelegt. Ja, dann nehme ich die gleich mit. Okay, danke. Dann lassen wir dich wieder alleine. So, dann machen wir einfach mal ganz fliegend weiter. Hier F20 mit einem 25D Motor, also N47 D20D. Was er hat, weiß ich noch nicht, aber hier geht's weiter. Oder Kushi, weißt du schon, was der N47 hat? Kette, also okay, Kette. Da hätte man auch eigentlich uns direkt denken können. Hier ist ein N43, der ist jetzt wieder zusammen. Da geht es nachher auch weiter. Lagerschaden, oder? Lagerschaden, okay. Dann haben wir hier einen Nordpol 42, also Vierzylinder Motor. Oder 46, ich meine bei den Facelifts sind meistens N46 dann, aber ist im Grunde das gleiche. Martin ist jetzt da hinten dran mit dem N63. Und eigentlich würde ich den Gregor eigentlich gerade gerne sprechen zu dem Kollegen hier. Er wollte eigentlich gar nichts dazu sagen. Er hat eben noch gefragt, so, was willst du eigentlich mit mir? Ich sage, ich will dich gleich zu dem Auto interviewen. Und er hat nur so gemacht und wollte abhauen. Ja. Ich erkläre vielleicht gerade mal ganz kurz die Problematik und du gleich mal den Background, was jetzt. Ne? Ja. Also wir haben das Auto eigentlich bekommen mit dem unterschriebenen Auftrag Motorrevision. Ja. Aber vorher eine Diagnose machen. Genau. Weil der Kunde das Problem hat, dass das Auto keine Leistung entwickelt. Genau. Richtig? Ja. So, und wir haben uns das Auto dann soweit vorgenommen, haben dann mit dem Kunden auch telefoniert und dann ist was rausgekommen? Also, es hat so angefangen, der Kunde hat gesagt, eine kleine Geschichte. Der Kunde kann kein Deutsch. Du hast ihm damals im März hat er angefragt. Du hast im März schon geantwortet, wir können dir nicht helfen, ne? Weil er die Problematik hat, wir haben keine Leistung. Ja. Also der hat keine Leistung. So. Dann hat er ja trotzdem Kontaktformular ausgefüllt, wir sollen einen Motor instand setzen. Ja. So. Aber erstmal Diagnose erstellen. Wir sind gefahren, wirklich keine Leistung. Ein einziger Fehler drin, Ladedruck zu niedrig. Ja. Dann habe ich den Kunden angerufen, versucht irgendwie auf Deutsch und ein bisschen Englisch und hin und her. Ja. Und dann hat er mir das so erklärt. Also, er hat das Auto gekauft, der hat ab Werk 184 PS. Wollte den auf 230 PS Leistungssteigerung machen, hat er gemacht. Und dann dachte der sich, ja, mach ich eine neue Steuerkette besser. Ja. Hat die Steuerkette machen lassen, ist dann gefahren, hatte keine Leistung. Ist dann zu BMW gefahren, BMW hat gesagt, ja, der Turbolader ist defekt. Dann haben die nagelneuen Turbolader verbaut, haben den Kunden angerufen, nee, ist doch nicht der Turbolader, ist AGR-Kühler. Dann haben die nagelneuen AGR-Kühler eingebaut, dann haben die den Kunden angerufen und haben gesagt, ja doch nicht AGR-Kühler, Motorsteuergerät. Dann haben die ein neues Motorsteuergerät eingebaut, dann haben die gesagt, ist doch nicht Motorsteuergerät, Motorkabelbaum. Dann haben die einen neuen Motorkabelbaum eingebaut und der Fehler ist immer noch da. Ja. Ach du Scheiße. Ja, genau. Dann ist er in eine andere Werkstatt, ist in eine andere Werkstatt gefahren, die haben gesagt, das ist der Turbolader. Dann haben die den nagelneuen Turbolader von BMW ausgebaut und einen generalüberholten eingebaut. Und dann haben die gesagt, nee, ist doch nicht der Turbolader. Jetzt liegt im Kofferraum ein nagelneues Steuergerät, Ja. ein nagelneuer Turbolader. Ach, ist alles dabei? Ja, ein AGR-Kühler liegt da drin und ja, da ist der Motor. Deswegen, wir sind jetzt auch, wir sind schon Probe gefahren, wir haben Messungen gemacht, wir haben uns auch die Ansaugbrücke angeguckt. Ja. Weil es heißt ja Diagnose, wir hätten auch einfach Motor rausreißen können, ja, und Motorrevision machen. Aber wir sollten ja vorher die Diagnose machen. Und normalerweise ist ein N47 eine super simple und dankbare Geschichte, eigentlich auch was die Fehlersuche betrifft. Wir haben die schon so oft gehabt, es gibt eigentlich hier keinen Fehler, den wir nicht schon hatten oder kennen. Ja. Aber trotzdem kommen wir der Sache nicht bei. Genau. Ja? Ladeluftkühler hattet ihr draußen, aber wir dachten ist halt... auch nagelneu. Ist auch nagelneu. Haben die auch gesagt, genau, Ladeluftkühler muss neu. Genau. Ja, wir sind schon ohne Dieselpartikelfilter gefahren, immer noch also keine kurz Leistung. hier auf dem Hof. Genau. Und er entwickelt trotzdem keine Leistung. Genau, hat er keine Leistung, richtig. Software haben wir überprüft, Serie passt. Das heißt, wir haben den auch gelockt. Ja, und stellen einfach fest, zu wenig Ladedruck. Genau. Gut, aber... Was wir jetzt sehen und warum, also der weitere Schritt ist jetzt, wir überholen den Motor, also wir bauen den auf. Hat der freigegeben jetzt, oder was? Ja, ich warte jetzt auf die Antwort, aber das wird darauf hinauslaufen. Ja, genau. Weil wir sehen im AGR-Kühler... Auch wenn er neu ist? Ja, ist ein gebranntes Öl.
Also sprich, der schmeißt Öl aus dem Motor. Ne? Direkt in den AGR-Kühler, und das kann nur abgasseitig sein. Ja, direkt in den Krömer, aus dem Krömer in den AGR-Kühler. Ja. Und das ist ja nicht in Ordnung, das darf ja nicht passieren. Ich würde dazu am liebsten mal auch ein Video machen, wenn wir den zerlegen. Weil nicht das bei der Steuerkette damals. Ja, ich meine, Steuerzeiten einstellen, super simpel bei dem. Ja, da kannst du eigentlich auch nichts machen. Außerdem, wenn sie nicht passen würden, wird er auch laufen wie ein Sack Nüsse. Genau. Wenn er überhaupt anspringt. Genau, was ich vergessen habe zu sagen, nachdem er dann die ganzen Bauteile neu bekommen hat, hat er dann nochmal den Motor irgendwo überholen lassen. Der Motor wurde komplett nochmal zerlegt. Bei Steuerkettenreparatur habe ich anhand der Bilder gesehen, da haben die den Zylinderkopf draufgelassen. Ja, also und nur hinten. Nur hinten abgemacht, neue Steuerkette eingebaut. Ja. Okay. Ja. Aber wisst ihr, was uns passiert ist? Als wir das Auto das erste Mal gefahren sind, hat die Firma, die den Motor vorher gemacht hat, die haben einen Injektor nicht festgezogen. Genau. Dann ist uns der Injektor hochgekommen, ne? Ja, richtig, genau. Der Halter gebrochen und dann Halter gebrochen, genau. Injektor hochgekommen. Ja. Also das ist wirklich eine Baustelle von vorne bis hinten einfach, und wir versuchen aktuell dabei zu kommen, ne? Die Diagnose. Wie lange waren wir dran? 4 Tage? Ja. Ja. Die Kommunikation ist mit dem Kunden auch sehr schwierig, weil er kann kein Deutsch, er versteht uns nicht und wir verstehen ihn nicht und ja, schwierig. Aber das wird ja so sein, dass wir da den Motor Und rausholen. ich schwöre dir, es wird nachher eine ganz dumme Geschichte sein, warum das nicht funktioniert. Weil ich hatte eigentlich die Befürchtung, dass es vielleicht sogar der Kabelbaum sein kann, wenn sie den Motor reingenommen haben, vielleicht mit der Kette irgendwo gequetscht, ja, dass du irgendwo in einem Kabel gerade für die VTG, für des Turbos, vielleicht einen zu großen Widerstand hast, ja, und der regelt dann nicht mehr richtig. Aber wir haben auch über den Tester den Systemtest VTG gemacht, und der erreicht alle Positionen, die er haben muss. Deswegen kann das eigentlich daran nicht liegen. Abgasgegendruck haben wir nicht zu viel. Na, AGR funktioniert auch, also der klemmt nicht. Also wenn er jetzt im offenen Zustand klemmen würde, klar hätten wir keinen Ladedruck. aber dann hätten wir Abweichung, Luftmasse. Positive Regelabweichung. Ja. Also ihr seht, wir haben einen guten, schönen Start ins neue Jahr. Ne? Aber man muss auch sagen, ne, du warst letzte Woche krank, ich auch. Ich meine, ihr hört das ja immer noch. Man muss echt den Jungs mal ein Kompliment aussprechen. Die haben das wirklich auch ohne uns, haben jetzt wirklich sehr gut gemacht. Ne? Also, ne? Ja gut, machen wir jetzt nicht so laut. Gut, das ist halt einfach dazu, wir müssen gucken, wann wir dann ausbauen. Aber wenn wir dann tatsächlich daran sind, zeigen wir euch das nachher noch. Weil es fuchst uns selbst, dass wir einfach bei dem blöden N47 nicht dahinter kommen, was Sache ist. Aber ihr seht auch, es kommen manchmal Autos zu einem, ne? Du sollst eine Diagnose machen, bevor du den Motor machst, und der Kunde hat schon unterschrieben, Motor. Ja? Und du suchst dir einen ab, und am Ende ist es, dadurch, dass schon so viele Hände da dran waren, ist es wahrscheinlich nachher eine ganz dämliche Geschichte, wo du selber niemals drauf kommen würdest, weil du das nicht so, weil du nicht so arbeiten würdest. Ja. Und dann ist es nachher eine ganz dämliche Geschichte. Aber wir stehen hier, es kostet uns sehr viel Zeit, mit Kunden zu kommunizieren. Wir sind jetzt 4 Tage da dran gewesen, und was willst du ihm nachher sagen? Willst du ihm sagen, 4 Tage Diagnose bezahlt? Ja. Ja. Rechne mal, 150 Euro die Stunde. Der hat ja schon überall wie viel Geld gelassen. Ne? Ja. 2 Turbos. Und ihr seht, das ist eigentlich eine ganz simple Geschichte, aber ey, manchmal ist der Teufel ein Eichhörnchen. Ja. Also, wir sind jetzt erstmal kurz mit dem Rundgang hier unterwegs. Ihr habt fertig. Ihr habt jetzt den S54 gesehen, so das übliche Gedöns, was hier so steht. So, komm, Klappe zu, Affe tot, hier sind wir fertig. Ne? Gut. Dann schöne Mittagspause gleich, wir fahren jetzt.